Song heißt Wander, Jana ist jetzt Solosängerin. Jana Palaske, 43, geht einen neuen Karriereweg. Als Schauspielerin feierte sie noch vor einigen Jahren große Erfolge. So wurde sie vor allem für ihre Rolle an der Seite von Ilyas Mbarek, 40, in der Filmreihe Fuck You Goethe bekannt. Und derzeit versucht sie sich in der aktuellen Staffel vom Dschungelcamp zu beweisen. Währenddessen hat sie für ihre Fans noch eine besondere Ankündigung, Jana bringt ihren ersten Song als Solokünstlerin auf den Markt. Auf Instagram teilte Jana nun ihr erstes Plattencover. Der erste Song, den sie als Solokünstlerin rausbringt, heißt Wander, zu Deutsch Wunder. Unter ihrem neuen Namen Jana Urkraft wird sie jetzt also als Sängerin tätig sein. Ich musste oder durfte dieses Jahr nicht nur um das Leben von Bäumen, sondern auch um mein eigenes Leben kämpfen. Ich habe, davon inspiriert, meine Überlebenshymne, das Lied Wander, geschaffen, erklärte sie bereits vor einigen Tagen. Sie habe eine Erfahrung gemacht, die sie ihrer Urkraft so klar, wie noch nie spüren ließ. Damit bezog sie sich auf einen Überfall in ihrem Haus von vor einiger Zeit, wie sie später erklärte. Es ist aber nicht Janas erster Ausflug in die Musikszene. 2002 gründete sie die Punkband Spitting of Tulbuilidings, in der sie unter dem Pseudonym Bonnie Riot sang. Nach der Trennung 2007 war die gebürtige Ostberlinerin dann auch für MTV tätig.